seen the blueprints. Better than that. Got him on me. We ain't got all day to get this started. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, The vault. 2, Open it. 1. Top Fuel, Drama und Excitement. Trance around the world with Above and Beyond. Auf dem Dampfspot, da sitzt zur Zeit. Der Schweizer im roten Flimme Starabuda hat hier einen Peter Seppi ist mit einer 12001 nur 6 Minuten gegangen. Und auf die GPO-Bahn kommt das Red Sox Sports Team aus der Schweiz vertreten durch den schwarzen 65er Dodge Polara von Christian Frey, der will eine 10,99 erreichen. Ein weiterer Fahrer vom Custom Gang Racing, das ist Patrick die Indexzeit. Auf die rechte Seite kommt ein weiterer Fahrer vom Custom Gang Racing, das ist Patrick die Indexzeit. Auf die rechte Seite kommt ein weiterer Fahrer vom Custom Gang Racing, das ist Patrick aus Frankreich. Zeit und Platz unter den Top 3 sein in der aktuellen Liste. Wohlgemerkt, alles was ich hier sage, ist immer bezogen, nur von mir kurz mit.
Sticknäger fährt noch schneller als gestern. Sticknäger